Ansbach, 9. Juli 2021. Und nach dem ersten Ausmaß ist das wirklich das Ausmaß der Schäden ist uns jetzt gar nicht klar. Läuft ja noch. Das ist nicht schlimm. Welcome to Bad Säckingen Beach. Heute haben wir etwas Hochwasser. Das heißt, das Baden ist direkt möglich. Ab ins Wasser, in die Floten. Und Möglichkeiten hat, handwerklich begabt ist, das ist die wichtige Voraussetzung. Ansonsten Ja, das ist schon beängstigend. hallo, jetzt melde ich mich nochmal aus dem Wildpark. Ich stehe im Ziegengehege. Der Regen hat aufgehört.